der wehrwolf von christian morgenstern ein wehrwolf eines nachts entwich von weib und kind und sich begab an eines dorfschullehrers grab und bat ihn bitte beuge mich der dorfschulmeister stieg hinauf auf seines blechschilds messingknauf und sprach zum wolf der seine pfoten geduldig kreuzte vor dem toten der wehrwolf sprach der gute mann des westwolfs genitiv so dann dem wehrwolf dativ wie man's nennt den wehrwolf damit hat's ein end dem wehrwolf schmeichelten die fälle er rollte seine augenbälle indessen bat er füge doch zur einzahl auch die mehrzahlen noch der dorfschulmeister aber mußte gestehen daß er von ihr nichts wußte zwar wölfe gäb's in großer schar doch wer gäb's nur im singular der wolf erhob sich tränenblind er hatte ja doch weib und kind doch da er kein gelehrter eben so schied er dankend und ergeben die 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 Vielen Dank.